Liebe Zürcher Akapellereite, wir sind Appenzeller von Appenzell und wir haben eine riesen Freude, dass wir euch auch noch hören, ein Grüssli auf Zürich abzuschicken, ein musikalisches Grüssli und mit was machen wir das? Natürlich mit dem grössten Klassiker von allen Zeiten, meinem absoluten Lieblingslied und darum sind alle so hoch motiviert, natürlich mit dem Happy Birthday. Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you Happy Birthday to you Klassiker von Lshevon Alles Gute? Danke klar, immer noch ein grouped zu feiern. Happy Birthday to you Happy Birthday to you colleagues to you lucky confronting쪽 Takezer Vielen Dank.